Hallo zusammen, das ist Kathrin Erni von swissgermanonline.com Sich verabschieden! Ade! Adieu! Tschüssli! Bis dann! Auf Wiedersehen! Bis morgen! Bis am Sonntag! Mach's gut! Schönes Wochenende Schönen Abend noch Hab's gut! Goed'nacht! Goed'nacht! Und du pass auf die auf! Oh, jetzt muss ich aber pressieren! Mach's gut! Ja, ja, und du pass auf die auf! Heute mache ich ein bisschen früher für den Abend. Wir feiern am Jacki seinen Geburtstag. Wir feiern am Jacki seinen Geburtstag. Dann schönen Abend noch und sagen mir liebe Grüße! Ich will dich ausrichten! Danke! Danke! Heute mache ich ein bisschen früher für den Abend. Wir feiern am Jacki seinen Geburtstag! Wir feiern am Jacki seinen Geburtstag! Sicher? Dann schönen Abend noch und sagen mir liebe Grüße! Wir feiern am Jacki seinen Geburtstag! Wir feiern am Jacki seinen Geburtstag! Oh, schade! Dann muss ich morgen am Morgen wieder kommen! Bis dann! Auf Wiedersehen! Leider haben wir heute kein frisches Brot mehr. Morgen ab 6.00 Uhr sind die Regale wieder voll. Oh, schade! Dann muss ich morgen am Morgen wieder kommen! Bis dann! Auf Wiedersehen! Oh je! Die Zeit trennt mir davon! Nur nicht jufeln! Es hat wieder einen Zug! Ja, aber dann muss ich umsteigen. Ich gehe lieber schon jetzt. Schönes Wochenende! Tschüss! Oh je! Oh je! Oh je! Die Zeit trennt mir davon! Oh je! Oh je! Nur nicht jufeln! Es hat wieder einen Zug! Ich habe wieder einen Zug! Schönes Wochenende. Tschüss. Du, wir müssen los. Wir gehen das Wochenende in die Berge wandern. Was? Das ist ja super. Hört's gut. Danke. Ihr auch. Du, wir müssen los. Wir gehen das Wochenende in die Berge wandern. Was? Das ist ja super. Hört's gut. Danke. Ihr auch. Ate. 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 Tschüssli! Bis dann! Auf Wiedersehen! Bis morgen! Bis am Sonntag! Marsquett! Schönes Wochenende! Schönen Abend noch! Hebsquett! Goed' Nacht! Schönen Abend noch! Schönen Abend noch! Schönen Abend noch! Oh, Gott! Vielen Dank.